für Rückblick von den letzten 10 Jahren. Und ja, kannst das Video starten und sagen, mit was wir anfangen. Sehr gerne. Wir fangen an, beziehungsweise es geht weiter mit dem Video von Lil Ortega aus dem Kaufleuten. Weißt du das noch? Ah ja, ist das dort, wo wir die geile Lotion hatten? Also du hast runter, das Buff und ich habe oben. Ich kann mich ausbreiten, ich hatte Sofa, ich habe noch kein Popcorn. Ne? Also weißt du, wir schauen einfach mal rein und schauen mal, was du da erzählst. Genau. Ob das etwas Richtiges ist, was du erzählst. Da ist Lil Ortega. Da hat er ja gerade gesagt, der Buchi.com. Das war nicht so. Ich habe einfach nach dem Video, weil es so viral gegangen ist, der Buchi.com auch reservieren. Ah ja? Mhm. Ah ja, hä? Dort ist das erste Mal gezeigt, so ein Team zeigt. Aber das Bücher würde ich behaupten, ist gleich. Also jetzt rückwirkend würde ich sagen, noch mal kleiner. Aber ich weiss eins, schau mal das Banner drunter. Mal schauen, das wird sicher. Es verschwindet! Ja, das ist. Genau. Aber weißt du, wie lange haben wir in den Startlöchern sein? Bis wir so etwas haben. Ich meine, ja, bis wir so etwas haben im videotechnischen Sinn von Zeit, bis es losgegangen ist. Ja. Schau, da siehst du das hinten. Du bist relativ aktiv daran. Ja gut. Was die grösste Sorge bei mir war an diesem Abend, war das. Kommunikation bei uns. Richtig, wir haben uns nicht verständigen. Du bist dort oben an der Traverse. Nein, du bist ja kein Aff. Eben, ich habe oben die ganze Loge für mich gehabt. Genau. Sag ich ja, weißt du, oben, das Popcorn hat wirklich gefehlt, aber durch das, dass ich dich jedes Mal suchen musste. Heute würde ich sagen, Damian, wir machen das ein geiles, neongeiles Käppchen. Und dann sehe ich einfach so einen geilen Deckel umeinander laufen. Genau. Aber weißt du, ruhig ist, dann würde ich ja da im Video da auffallen und im Lil Ortega. Aber da wäre doch geil. Es wäre cool gewesen, aber weißt du, das war meine grösste Sorge. Wir müssen einigermaßen miteinander die Kamera stehen. Ja, das ist. Aber eben das. Hat immer funktioniert. Ich weiss, immer. Ich habe doch noch extra ein Telefon genommen und ich so. Ja, und du ich so auf der Bühne oben, oder? Im Hintergrund. Mir ist es so gleich, wenn irgendjemand zugeschaut hat, das ist auf der Bühne. Aber es hat Du bist funktioniert. immer im Kopf. Bitte. Es war schon heavy gewesen, dass du einfach bereit bist. Und nachher sagst du mir jedes Mal, ja, weißt du, wenn es um 5-6 Sekunden nicht übereinpasst, macht das nichts. Ja, es ist halt bequemer. Ich meine, jetzt, wo ich das Video schneide, will ich auch ein bisschen nicht basteln, in dem Sinn koordinierter müssen cutten, weil ich es nicht kann. Als Multicam-Schnitt, also ich kann es vielleicht schon, aber ich weiß nicht, wie es geht. Ist ja gleich. Da, Lil Ortega. Der Typ hat uns ja über Nacht bis zu 24'000 Klicks. Ja, ist das über eine Nacht gesehen? Ich kann ja mal schnell schauen. Da. Ja, aber das gesehen über eine Nacht. Das ist... Ja, schau jetzt da. Das ist jetzt 23'000. Hä? Jetzt Ja, haben sie Klicks weggenommen, oder was? Auf jeden Fall eine recht hohe Zahl über Nacht. Aber wir haben noch ein anderes gemacht, wir haben das Interview. Und es könnte sein, dass das Interview, das dort in Zürich ist, dort in dem Ist mir so Fabrik oder irgendetwas. kulturtechnisch ist ja, dort etwas gewesen, genau. Ja, dann verwechsel ich jetzt das wieder mal einmal. Genau. Da, du siehst richtig, das hat mir Lil Ortega Spass gemacht. Ja. Da, der Dreier sieht auf der Bühne, wenn du zuschaust, saumässig blöd aus. Aber wenn es zack, das sieht so hammer aus. Es wäre, es sieht geil aus. Und heute muss ich sagen, wenn wir den Film heute machen würden, würde ich sagen, Damian, wir gehen für 250 oder für 400 Stutz. Mami runter. Schieberstativ. Ja, etwas anderes, ja. Okay, etwas anderes wie ein Schwebestativ, das du gehabt hast. Einfach kleiner. Es gibt es übrigens auch für Nattel drin zu tun. Für
Einer von unserem Club hat das gekauft für das Nattel, für das Auto an. Der hat 120 Stutz oder so etwas gezahlt. Okay. Er ist noch ein Akku, ja, ein Akku-Gimbal, ein Akku drin und du kannst via App kannst du das steuern. Oder via Joystick, wo du noch dazu hast. Mhm. Habe ich auch schon gesehen. Und dann kannst du schön alles drehen, machen, tun, tipptopp. Da musst du aber eins sehen. In dieser Zeit, wo wir jetzt hier gefilmt haben, die Handys sind noch nicht so stark gewesen, auch mit dem Lichtsensor. Heutige Handys, ich tue immer wieder, was die für Hammerbilder herbekommen. 4K reden wir schon. Aber auch das Gimbal dort, weißt du noch, das ich wollte kaufen, wo ich mal für die Spiegelreflex oder auch mal eins zeigen, das Carbon-Ding. Da steht es mal noch 3'000–4'000 Steine. Weißt du? Das wäre natürlich, aber weißt du, das Grosse da, wo ich gesagt habe, das kostet heute noch die Hälfte. Und es sind 5 Jahre vergangen, oder? Die Zeit läuft einfach, die Zeit läuft. Also 4 Jahre. Das sind noch nicht ganz 5 Jahre. Mhm. Aber ich finde, ja, also ich finde jetzt da, weißt du, so ein bisschen, es ist eigentlich Ghetto-Musik, so bös gesagt, so Gangster und so, das ist schon ein bisschen verschwommen sein, das ist schon mal ein bisschen, weißt du, es geht mehr um den Musical. Genau, es ist nicht wie Bonnie and the Groove Cats, wo du wirklich eine ruhige Hand, gut, du hast auch eine ruhige Hand müssen haben, muss aber auch eins sagen, es ist mega, mega spannend, wir sind lang in Bereitschaft gewesen, aber es hat sich gelohnt. Ja. Was ich immer noch cool finde, ist mit den Scheinwerfer. Du die Kamera schwenkst, dann kommt doch der Scheinwerfer jedes Mal aber runter. Vorne hast du die Kamera eigentlich in der Position gehabt, wo der Scheinwerfer auf dich gekommen ist. Und die Linsen oder so hat sich nicht irgendwie verändert oder so, es hat sich nicht gestört. Ja gut, kameratechnisch ist natürlich das A und das O gut ein Sensor. Ja, aber weißt du, da haben sie noch keine LED gehabt. Ja? Du meinst im Kaufleute, da hat es noch keine LEDs gehabt? Nein. Wenn du dir vorstellst, auf dieser Bühne ist ja der Bryan Adams gestanden. Ja. Gut, da sind viele drin. Da könntest du ja am Morgen dort brunchen oder zu Mörken lernen, weißt du noch, die war dort. Ich weiss gar nicht. Mal, wenn du kommst, links glaube ich, wenn du kommst, links. Die zeigen ja viel Blick und so, die sind noch dort drinnen. Okay. Also so Prominente. Ist halt, ja, ich sage jetzt einmal, ein kostenspieliger Club dort, oder? Auch saftigen Eintritt. Das Bier kostet 2 Franken mehr wie sonst, oder? Whisky Cola, 21 Steine. Du weißt Bescheid, da haben wir gerade die Schuhband luften. Was? Du hast das studiert? Ei. Aber schau jetzt da. Das ist doch... Du hast eigentlich 2 Kameras bedient, sehe ich gerade. Und eine in der Mitte und mit der, mit der JVC, wo ich rumgelaufen bin. Ah, du bist quasi von einem Ecke zum anderen Ecke? Ja, oben habe ich ja alles frei gehabt, oder? Eben zum Laufen. Dann haben wir eine Kamera da in Mittelding da, oben in der Mitte. Und du Angst hast, dass sie runterfallen. Ja, wer hat das nicht so schnell einmal Angst? Und nachher habe ich die Kamera noch auf der Seite, ja, links und rechts habe ich einen Gangführer gehabt. Da bin ich ja so hin und her, eigentlich die ganze Zeit gelaufen. Aber es war doch dunkel dort oben. Er hat Stühle gehabt. Ja, nein, es hat ja einen Gang gehabt. Es hat ja genug Licht. Die Scheinwerfer sind ja bei mir auch. Ja gut, ich bin nicht dort oben, in dieser Loge drin. Ich kann nicht die edle Variation geniessen, wie du sie genossen hast. Ja, es hätte noch Zeug da oben können sein, die wären auch noch gut gewesen. Aber weißt du, es ist ja heftig. Du musst immer achten, wie nah du eigentlich mit dieser Kamera... Schau, das ist jetzt die Legria, oder? Ich fehle für dich. Das ist die Legria. Und da bin ich jetzt auf der Bühne. Ich glaube, es switcht das Gerät zu dir rauf. Moment. Ja, es passiert gleich. Moment, das ist der Cut. Das ist einfach schon. Aber gleich ist auch, ich darf jetzt auch gerne sagen, es war auch eine Ehre für mich, mit dem Lil Ortega dort oben zu stehen. Ja, dass er uns... Jetzt? Da bist du. Da bin ich. Ja. Ich versinke eigentlich im Film hin und du von oben. Kommst du eigentlich relativ nah her?
Ja, du bist auch immer im Weg gestanden. Was im Weg? Du siehst Stativ. Die ganze Zeit dort, weißt du. Ja. Mann, du bist... Gut, da muss ich sagen, siehst du mich ja nicht. Aber jetzt auf der Guckenmusik hast du ein paar Mal, oder bei der Bonnie und der Groove Cats, muss ich heute auch immer wieder sagen, wenn ich mal irgendwie ins Video hinschaue. Hey Damian, du siehst mich, wieso stehst du mir im Weg rein? Es ist einfach, ich bin so ein richtiger... Ja, im Weg Oh, also ein Einstellungshunter. Ich muss unbedingt, wenn es muss sein, ich wär dir am Boden gelegen und hätte mich gerollt im Teppich für eine gute Szene. Wirklich. Wieso? Was habe ich jetzt so einen Hund, der immer gefreut hat und Jump, keine Ahnung. Aber das ist eben so eine Sache. Lil Ortega und das ist wieder so eine Einstellung. Und ich frage mich jetzt gerade, ich habe dir sicher 60er JVC gegeben und ich habe 40er gehabt. Keine Ahnung. Da würde mich noch interessieren. Du bist mega neu runtergekommen. Und du warst ruhig, oder? Du? Also ganz ehrlich, wir haben hier natürlich tontechnisch auf Glück gemacht. Als ich drauf oben war, voll dran. Du meinst ruhig vom... Ja, das ist... Da muss ich ehrlich sagen, das hat auch viel... Also eine Kameraführung hat natürlich auch etwas mit... wie soll ich sagen? Nicht Feingefühl, sondern... Genau. Aber ich glaube, dort war es ein Vergleich wie beim Schiessen. Zuerst mal ein Schnäpschen oder so voraus und dann ist es viel ruhiger. Du bist da schon im Jungschützenverein gesehen, oder was? Nein, im obligatorischen Schiessen, wahrscheinlich von dem her, die ruhige Hand. Ja, allgemein, da bin ich schon ewig. Ja, kann schon sein, dass da etwas... Ja. Du machst schon eigentlich das Wort Schnappschuss. Das kommt von der Jagd, Schnappschuss. Ja, so apropos Schnappschuss. Als ich mit einem Kollegen und seiner Frau wandern gell, ist wieder einer dort irgendwie am Hang angehockt, mit einem Sauobjektiv dort. Und dann musste ich einfach grinsen, weißt, wenn er nachher das Ding vornimmt und dann, weißt, hebt er sie und dann habe ich gesagt, das ist der Ersatz, der wird wahrscheinlich nie gewesen, also nie im Militär, also nie schiessen oder irgendwie so. Der macht jetzt einfach das, was andere zum Schiessen, also Schusssport machen, tut der einfach mit der Kamera Okay, köstigen. Okay, interessant. Ja, also so ein Objektiv, du weißt schon, meine Kamera hast du auch schon geklopft, oder? Ja. Der hat nur so ein Mini-Objektiv dran gehabt. Ja, mit wenig viel erreichen ist natürlich auch noch etwas Schönes. Wie da? Ja. Das ist schon einer von den Weißt du, mühsamen. ob Backstage Ja, das ist schön. Aber das Mühsame war einfach die Wartezeit in dem Club. Weil die Leute, das ist dort noch so ein Breakdance. Ja. Haben sie dort noch gemacht, so einen Wettkampf. Also da muss ich noch etwas drin schieben. Aber da muss ich sagen, da finde ich, abgesehen vom Preis, vom Eintritt und alles drum und dran, muss ich sagen, ein geiler Club. Ich habe das noch nie erlebt, nicht einmal in der Jugendzeit, wo ich auch Partys und so bin, wo es ein Hip-Hop-Ding war, also so à la Hollywood-Style, haben sie sich einen Kreis gebildet und dann haben sie da ein gegenseitiges Battle gemacht und nachher war irgendwie nichts, wieder Musik und dann irgendwie in dieser Ecke hinter auch wieder ein Duellieren sie sich kurz. Ja, genau. Und das habe ich noch nie gesehen, oder? Und ich bin jetzt nicht der Ausgangstyp hoch 10 gewesen, aber immerhin schon in Barclubs gewesen, aber noch nie so etwas erlebt. Oder? Meistens sind wir am Filmen in den Clubs. Ja, gut abgesehen bei dir, oder? Ja. Ja, das ist... Aber ich frage mich heute noch, der Lil Ortega, hat eine Sonnenbrille noch. Es ist ja schon dunkel, dass der nie das Loch ab ist. Das ist... Ja, ist doch so. Schon, da siehst du schon. Hat so viele Lampen da. Das blendet, weißt du? Ja, gut. Du musst immer blinzeln, weißt du? Das denke ich sicher ein Aspekt, den kannst du berücksichtigen. Siehst du, die Kamera Mühe kurz am Ende. Und da, was ist das für eine Kamera? Ist das ist sicher die GoPro. Wo ist das Stativ? Ich habe ein Stativ da drauf.
Weißt du, irgendwie ein Stativ von 15 Stutz und eine Kamera draufgeschmissen von 300 Stutz. Weißt du, im Verhältnis ist schon verrückt. Ja, das heisst nicht. Stativ sind ja nicht so teuer. Ja, aber weißt du, ich habe manchmal das Gefühl gehabt, hier auf der Bühne, das günstige Stativ, ist das wirklich, kann das Vibrationen auffangen? Das Bild ist ruhig, aber wo ruhig? Du hast ja schon lange keine Kameraeinstellung mehr geliefert, ne? Ja. Hey, was ist los gewesen? Was ist los gewesen? Du hast geschnitten. Da, jetzt kommst du wieder ins Spiel. Ah, ich weiss warum, du bist easy zum anderen Ecken gelaufen. Mhm. Nein. Ja, das war so cool gewesen. Aber du hast etwas vom Backstage-Bereich erwähnt. Ja, also. Das war auch mal gut gewesen, dort, oder? Ist zwar nicht so riesengroß, ja gut. Ja. Das ist schon fertig. Ah, ist schon fertig, ja? Nicht mehr eine halbe Stunde. Nein, ich bin gespannt. Doch, 4 Stunden hat der Lil Tega performen. Für das er so lange müssen warten. Ja, Sie hatten 2 Stunden Verzögerung. Also eine Viertelstunde. Stopp. Wir haben ja nicht... Das ist sicher nicht das ganze Video, du hast ja noch geschnitten und gemacht und... Ah, du meinst vom Aufwand her? Er selber hat sicher länger können spielen. Also... Ja, der hat natürlich... Der ist ja schon Jahre dabei, der Lil Ortega. Der hat ja schon in der Region angefangen, Diss machen gegen die anderen und dann haben die... Es war mehr so eine kollegialische Basis. Das würde mir, glaube ich, im Interview noch besser erklärt werden. Ich glaube, wir sollten vielleicht noch ein Lil Ortega-Video... Drehen. Ja, das sowieso. Drehen und für heute anschauen. Genau, ja. Aber ich würde sagen, höchstens das Interview anschauen. Das und sicher. dann würde ich sagen, ich habe zwar keine Uhr an, aber ich Aber würde wir jetzt mal wissen, sagen, es die ist innere etwa Uhr. 9:30 oder so. Oder? Warte, ich kann das sogar noch sagen. Ah, eben gerne. Ui, hey, nicht schlecht. 15 Minuten daneben, nicht schlecht. Würde ich sagen, liebe Bücher Community, wir machen... Eine Pause und fahren etwa in 5 Minuten weiter. 5 Minuten weiter, genau. Das heisst für euch das nächste Video. Ja, das nächste Video. Genau. Also, bis später in dem Fall. Tschüss zusammen. Ciao.